die umstritten ist. Und die meisten Gelehrten der früheren Zeit, ja, die sagen, dass das mit dazugehört. Aber die meisten Gelehrten heißt, wenn die meisten Gelehrten etwas sagen, dass das ein Beweis für uns ist, kein klarer Beweis. Das ist etwas, was wir betrachten, ist etwas, wo wir uns Gedanken drüber machen. Aber die meisten Gelehrten heißt, es gibt einige Gelehrten, die sagen, nee, oder? Wenn wir sagen, die meisten Gelehrten haben das gesagt, dann heißt das, es gibt einige Gelehrte, die gesagt haben, nein, das gibt es nicht, 2 Raka von Ihram. Und was sagen wir immer, wenn es eine Meinungsverschiedenheit geht? Allah sagt nicht im Koran, folge den meisten. Der sagt sinngemäß, wenn du den meisten Menschen auf der Erde folgen würdest, ja, dann würden sie dich vom geraden Weg abbringen, sinngemäß. Die meisten glauben nicht an Allah, ohne dass sie dabei Mushrikun sind. Natürlich ist jetzt nicht derjenige, der 2 Rakat Ihram betet, Mushrik oder jetzt auf dem Dalal-Weg. Aber was sagen wir von uns? Was wollen wir? Wir wollen dem Propheten folgen. Warum? Weil Allah sagt im Koran, ich glaube in Sure 3, Vers 31, wenn ich mich richtig erinnere, sprich, wenn ihr Allah liebt, so folgt mir, so wird euch Allah lieben. Das heißt, wir wollen genau das machen, was der Prophet sagt. Das heißt, was ist dann? Was machen wir dann, wenn die einen so sagen, die anderen so? Dann sagen wir gehen zurück zu Koran und Sunnah. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Wenn ihr in einer Sache im Zwiespalt seid, dann geht zurück zu Allah, zum Koran und zur Sunnah. Dann gucken wir in der Sunnah, was gibt es hierüber. Und in der Sunnah, da sagt Ibn Umar, radiallahu anhu, und das wird in Sahih Muslim überliefert, كَانَ النَّبِي يَرْكَى بِذِي الْحُلَيْفَ رَكَتَيْنِ. In Dhul Hulayfa, heute Abi Ali, das ist der Miqat von Medina, von den Leuten, die aus Medina kommen, hat er 2 Rakat gebetet. Aber jetzt kommt die Präzision. Das ist, Brüder, das, wozu wir uns erziehen müssen. Wir müssen uns zur Präzision erziehen. Denn nicht, wenn wir einen Dalil haben, müssen wir erstmal gucken, ist dieser Dalil, was? Sahih, ist der authentisch? Der Hadith ist Sahih Muslim, er ist authentisch. Dann müssen wir gucken, ist dieser Dalil ein Dalil für die Sache, ein Beweis für die Sache, die wir beweisen wollen. Dann müssen wir gucken, ist der Mansuch, ist der vielleicht abrogiert worden. Dann müssen wir gucken, ist dieser Beweis vielleicht von einem anderen, gibt es einen anderen stärkeren Beweis, der dieser Sache entgegensteht. So. Jetzt gucken wir, bei der ersten Sache ist der Hadith in Muslim, das heißt, Bukhari Muslim, der Hadith ist authentisch. Jetzt gehen wir zum zweiten Schritt. Ist der Beweis ein Beweis für das, was wir gerade eben gesagt haben? 2 Rakat fil Ihram. Ich wiederhole den Hadith. Der Prophet, Kana Nabi a.s. Yarka Rakataini bidhil Hulayfa. Der Prophet hat 2 Rakats in Dhul Hulayfa gebetet. Ist hier irgendeine Erwähnung von Rakatain für Ihram? Ist hier irgendeine Erwähnung, dass der Prophet zum Beispiel sagt, betet vor dem Ihram 2 Rakat? Nein. Das heißt, wir haben erstmal ganz klar von diesem Hadith keinen klaren Beweis für diese Sache. Jetzt gehen wir zurück zu den Gelehrten. Was sagen die Gelehrten? Imam Nawawi sagt in Sharh Sahih Muslim, Fihi istihbab salatu rakatain inda al-ihram. ويصليهما قبل الإحرام ويكونان نافلة هذا مذهبنا ومذهب العلماء كافة. Der sagt also, in diesem Hadith sagt er, ist eine Erwünschtsein von Rakatain beim Ihram. Man betet sie vor dem Ihram und die sind freiwillige Gebete. Das ist unser Madhab, also Shafi'i Madhab, Imam Nawawi war Shafi'i, und der Madhab von allgemein von den Ulama. Ja? Illa ma haqahu, also von allen Gelehrten, außer ma haqahu al-Qadi. Wer ist al-Qadi hier gemeint? Damit meint er al-Qadi Iyad. Weil man sieht, wenn man Sharh Sahih Muslim liest, dass Imam Nawawi immer von al-Qadi Iyad, ein großer malikitischer Gelehrter, auch seine Aussagen benutzt. Al-Qadi wa ghayruhu an al-Hasan al-Basri. Wer ist al-Hasan al-Basri? Weiß das einer? Großer Gelehrter der Tabi'in.
Ja, dann sagt Schüler von Ibn Mas'ud radiallahu anhu, ja, so. أنه استحب كونها بعد صلاة الفريضة قالوا لأنه روى عن هاتين ركعتين كانت صلاة الصبح والصواب ما قاله الجمهور وهو ظاهر الحديث. Jetzt sagt Imam so, also der Hassan al-Basri sagt nein, sondern der Prophet hat nur 2 Rakats dort gebetet, sinngemäß, also der sagt, also das ist beliebt, dass man diese 2 Rakats betet nach einem Pflichtgebet. Und es wird überliefert, dass das wohl ein Subh-Gebet gewesen ist, das Morgengebet. Das heißt, nach dem Morgengebet hat der Prophet a.s. dann Ihram angelegt. Wenn man genau hingeht, dann nachher, wie auch auf dem Reittier gewesen ist, auf jeden Fall. Und diese 2 Rakat, ja, und dann sagt er, aber das Richtige ist, sagt Imam Nawawi, jetzt hört genau zu, weil wir müssen versuchen, genau zu sein. Ich merke, man folgt immer jedem, der etwas sagt. Hassan al-Basri sagt, das waren 2 Rakat und die waren von Subh. Und danach, also muss man das nach einem Pflichtgebet machen. Von dem Hadith selber haben wir keinen Beweis, dass es Subh war. Aber jetzt sagt Imam Nawawi, und das Richtige ist, was die meisten Gelehrten gesagt haben. Ja, und das ist die wortwörtliche Bedeutung von dem Hadith. Zahirul Hadith. Jetzt gehen wir zurück zu dem Hadith. Weil es ist Aussage von Imam Nawawi. Kann Imam Nawawi sich vertun? Ja. Ist Imam Nawawi seine Aussage eine Hujja, ein Beweis in der Religion? Nein. Imam Nawawi, seine Aussage ist eine Aussage, die wir respektieren, aber die wir prüfen. Er sagt, das ist die offensichtliche Bedeutung des Hadiths. Ich frage euch, der Hadith von Ibn Umar, Kana Nabi a.s. yarka rakataini bidhil Hulayfa. Der Prophet a.s. hat 2 Rakat in Dhul Hulayfa gebetet. Wo ist das hier, die wortwörtliche Bedeutung des Hadiths? Die wortwörtliche Bedeutung des Hadiths wäre gewesen, wenn der Prophet in den Ihram eingegangen ist, hatte er in Dhul Hulayfa 2 Rakat bevor er den Ihram eingelegt hat, gebetet. 2 Rakat für Takbir al-Ihram, für den Eintritt in den Ihram, li Dukhul al-Ihram. Das wäre klar und deutlich, aber diese Sache ist nicht klar und deutlich. So. Jetzt gibt es aber, was die Aussage von Hassan al-Basri angeht, eine Sache, die dies unterstützt, nämlich ein Hadith von Ibn Umar, dass die, radiallahu anhuma, dass diese 2 Rakats, und deswegen müssen wir immer alles zusammennehmen, alle Beweise zusammennehmen, weil das die eine Sunna erklärt, der eine Hadith erklärt den anderen Hadith, und der eine Ayat erklärt den anderen Ayat, und die Sunna erklärt den Koran, und der Koran erklärt in manchen Fällen die Sunna. Und dann gucken wir, und dieser Hadith deutet darauf hin, dass diese 2 Rakats 2 Rakat eines Pflichtgebetes gewesen sind. Deswegen sagt Ibn Taymiyyah, rahimahullah, und das ist inshallah die stärkste Meinung, dass man 2 Rakat betet, ja, wenn das, und das ist Sunna, ist nach 2 Rakats zu beten. Zum Beispiel, du betest Dhuhr und danach legst du das an. Aber nicht, dass man 2 Rakats die extra für das Ihram sind, sondern nach einem Pflichtgebet. Wenn es ein Pflichtgebet ist, was 4 Rakats sind, oder du betest mit dem Imam eben nach 4 Rakats. Wenn es von 2 Rakats sind, eben nach 2 Rakats. Oder wenn du Sunan al-Wudu hast, nach Sunan al-Wudu. Und so weiter und so fort. Ja? Okay. Damit du diese Sunna mitnimmst, dass du es nach 2 Rakats machst, aber nicht mit der Absicht, dass das 2 Rakats für Ihram sind. So hat man die ganzen Meinungen miteinander verbunden. Man betet 2 Rakats, man macht es nach einem Gebet, nach einem Pflichtgebet, inshallah. Ja? Ist das angekommen alles, ja? Was ist jetzt, wenn man das nicht macht? Das ist Sunnah. Inshallah. Hast du nichts verpasst. Das heißt, wenn du jetzt im Flugzeug beispielsweise, du hast gerade kein Wudu, stell dir mal vor, weil das muss man erwähnen, stell dir vor, du bist jetzt im Flugzeug, das kommt der Mikat. Du darfst nicht über den Mikat fliegen, du machst erstmal eine Sünde, ohne den Ihram angelegt zu haben. Hier sagt Ibn Uthaymin und Sheikh bin Baz, dass man in diesem Fall, weil das Flugzeug so schnell ist, auch ruhig 5 Minuten vor dem Mikat den Ihram anlegt. Weil dieser Mikat, der ist etwas nördlich von Jeddah. Ich weiß nicht, vielleicht ungefähr 100 Kilometer, ich weiß es nicht genau. Ungefähr, auf jeden Fall nördlich von Jeddah. So, das heißt, vor Jeddah, eine halbe Stunde vor Jeddah ungefähr, fliegst du auch rüber. So, wenn der Flugzeugpilot sich jetzt etwas vertut und er sagt dann, legen Sie jetzt den Mikat über, und der ist vielleicht schon über den Mikat drüber. Kannst ja nicht davon, du weißt ja nicht, wer ist der Pilot. Gerade wenn du mit Lufthansa fliegst, vielleicht ist da der Pilot
Karl-Heinz Müller von den Baptisten. Der sagt dann 1 Minute vor Jiddah, legen Sie jetzt bitte den Ihram an, weil die sind über dem Mikat. Du bist gar nicht über dem Mikat. Machen die normalerweise nicht, aber ich meine mal. Oder du hast einen muslimischen Piloten aus einem bestimmten Land, der es gerade verpennt hat. Ach ja, ist alles nicht so schlimm. Kein Problem. Mikat, bist drüber. Deswegen sagt er hier in diesem Fall, man kann auch ruhig 5 Minuten früher machen, zum Beispiel, weil das Flugzeug halt so schnell ist und das deswegen etwas unberechenbar ist. Okay? So. Jetzt ist aber jemand beispielsweise nicht im Wudu. Der hat kein Wudu, der kann keine 2 Rakat beten. Jetzt sagt er, oh, deswegen erwähne ich das. Sagt er, jetzt, ich muss erstmal 2 Rakat beten, dann Ihram anlegen. Dann läuft er zur Toilette, mal Wudu, die sind über dem Mikat drüber. Super. Kann der schlachten oder muss zurückkehren. Ja? So deswegen Ihram, 2 Rakat ist Sunnah. Wenn du es nicht kannst, kannst du es nicht. Das hat keinen Einfluss darauf, ob deine Hajj Mabrur wird oder nicht. Kein Einfluss darauf. Das heißt nicht, dass du nicht wiederkommst ohne eine Sünde, wenn du diese 2 Rakats nicht betest. Aber hieran sieht man, man will sich vorbereiten und das Beste daraus machen. Aber wenn du es nicht kannst, kannst du es nicht. Es gibt manche Leute, bei denen bricht Wudu jede halbe Stunde. Wenn du dem jetzt sagst, ja, du musst jetzt auch noch 2 Rakat beten vor dem Ihram, es ist gar keine Zeit dort, es ist vielleicht in einer verbotenen Zeit. Vielleicht fliegt er in einer verbotenen Zeit über den Mikat, wo die Sonne gerade untergeht. Kann er keine 2 Rakat Dings beten. 2 extra Rakat. Weil er betet ja dann noch kein Pflichtgebet, sondern wir sagen, er betet das hinter einem Pflichtgebet oder hinter irgendeinem Gebet, Dhawatul Asbab. Ja, beispielsweise. Ja, das ist halt immer, dass man so abwägt, diese ganzen Sachen. Wie gesagt, ich erwähne viele Meinungen, weil mir geht es hier nicht nur darum, wie man Hajj macht, weil es kommt in den folgenden Serien noch, wo wir ganz explizit auf Dinge eingehen, ja, und das einfach mal auf veranschaulichen vormachen und so weiter, sondern mir geht es hier auch ganz klar darum, das Verständnis für die Religion zu bekommen. Weil wie gesagt, wenn jemand diese 2 Rakats betet und er fliegt dann über den Mikat, also früher wäre das Juhfa gewesen, ja, wie heißt es nochmal, Rabira heißt das jetzt, dieser Ort, ja, wenn man von Europa kommt, nach Jeddah fliegt, ja, dann hat er was verpasst. Ja, okay, jetzt weiter im Text. Jetzt die Talbiya. Die Talbiya ist eine Sunnah. Ja. Und da sagt der Prophet, a.s., das wird in Tirmidhi überliefert, Ja'ani Jibrilu fa'amarani an a'mura ashabi an yarfau aswatahum bi Talbiya. Okay, Makal. Das heißt, in Tirmidhi wird überliefert, dass Jibril zum Propheten gekommen ist und hat ihm befohlen, deswegen ist das nicht nur Sunnah, sondern auch Pflicht, ja, dass man das macht. Weil die Grundlage von einem Beweis ist immer, was war die Grundlage, wenn ein Befehl? Al-Amr yaqtadi al-Wujub. Der Befehl beinhaltet die Verpflichtung, außer wenn man einen Beweis dagegen hat. Das heißt, wenn jemand sagt, Talbiya ist keine Pflicht, wir sagen zu ihm, gib uns einen Beweis dafür, dass dies nicht als Pflicht gemeint ist. Aber hier Jibril kommt zum Propheten, warum erwähnt der Prophet das? Jeder Befehl, der von der Sunna kommt, ist eine Art von Wahi. Die eine ist, dass Jibril zu ihm kommt und sagt Suyuti, zitiert ihm den Koran, das, was Allah gesagt hat, zitiert er. Er legt ihm die Worte sozusagen in den Mund. Das andere ist, dass Jibril kommt und sagt, verbiete Gold für deine Umma, und der Prophet erwähnt es mit seinen eigenen Worten. Aber warum erwähnt der Prophet hier, dass Jibril zu ihm gekommen ist? Das braucht er eigentlich gar nicht zu erwähnen, sondern er braucht nur zu sagen, mach die Talbiya laut. Warum? Weil das ganz klar ein Zeichen dafür ist, dass das eine Pflicht ist, um die Wichtigkeit der Sache zu verdeutlichen. Talbiya ist eine Pflicht. Für Männer und Frauen. An Yarfa Aswatum mit Talbiya. In anderen Hadith wird erwähnt, die haben so laut Talbiya gemacht, dass ihre Stimme heiser geworden ist. Das heißt, sie haben es laut gemacht. Wie wird die Talbiya gemacht? Jeder macht es für sich einzeln, denn die Grundlage in der Talbiya ist was? Die Grundlage ist eine Art von Dhikr, und die Grundlage im Dhikr ist, dass man das jeder einzeln macht, für sich. Und nicht im Chor. Der eine nimmt das Mikrofon, Labbaik Allahumma Labbaik, und dann machen alle mit, Labbaik Allahumma, nein.
sondern jeder macht es für sich alleine und hebt seine Stimme. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Und er macht das für sich selber, laut, laut, bis die Stimme verloren geht. Und der Prophet a.s.w., ja, schön für dich. Der Prophet a.s.w., der hat gesagt, ja, ja, ich habe das auch gelesen. Der Prophet a.s.w., der hat gesagt, wo haben wir stehen geblieben? Du bringst mich immer durcheinander. Die gute Hajj ist die, sinngemäß, wo Blut fließt und wo die Stimme laut erhoben wird. Das heißt, richtig Gas geben. Subhana, manche Leute, die sind wie, Achi, das ist wie, glaub es mir, die machen alles mit, was falsch ist. Du musst dir vorstellen, die Leute machen dort alles, was irgendein anderer macht. Du gehst da zum Beispiel hin, ein Freund von mir, der hat das mal gemacht, ja, der ist an eine Tour gegangen, hat so gemacht. Dann ist er weitergegangen, dann hinter ihm hat er nur noch gehört. Jeder ist gekommen, hat an das Tor geklopft, weil die gedacht haben, oh, das ist bestimmt irgendwie, da kommt bestimmt irgendwas mehr. Jeder macht alles mit. Die einen, die gehen da lang, da siehst du eine Gruppe von Frauen, so, die gehen da rum, oben auf der 2. Etage, kommen an dem Tower vorbei, machen so, wenn sie am Rukn Yamani vorbeikommen. Wo haben die es her? Wo hast du das her? Der eine macht so hier. Der macht Dua, der macht er so. Wo hat er das her? Wo hat er das her? Kannst du das mal erklären? Ach, das ist das, deswegen muss ich informieren. Aber Talbiya, alle halten den Mund. Hier die Sunna. Das ist die Sunna. Dass du richtig Gas gibst. Weißt du, wie viele da leise sind? Die hörst du kaum Talbiya machen. Glaub es mir, durchgehen. Die haben gesagt, durch. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Richtig Gas geben. Ach, du machst einmal eine Hatsch. Jeder Stein, jeder Baum, der dich hört, der gibt Zeugnis ab für dich am jüngsten Tag, dass er deine Talbiya gehört hat. Das ist so eine wichtige Sache, das ist Pflicht. Das ist eine Pflicht, das andere ist Bid'a. Ijtihadun, Iktisadun fi Sunnah, khairu min Ijtihadin fil Bid'a. In der Sunnah, ja, also wenig zu machen, ist besser als Ijtihad in der Bid'a. Aber die machen Ijtihad in der Bid'a und Iktisad in der Sunnah. Ja. Nee, mach Ijtihad in der Sunnah und mach gar keine Bid'a. Aber Bid'a, glaub ich, die nehmen alles mit, was du machen kannst. Richtiger Bid'a-Generator ist das, ey. Richtiger Bid'a-Generator. Alles, was du mitnehmen kannst, der macht es mit. Küsschen links hier. Und dann hier. Ah, oh, da haben wir, ach, da ist eine schöne Wand, da können wir schon, oh, ein bisschen Baraka bekommen. Das machen wir so, ja, hier. Das ist bestimmt gut. Das ist die Rechte des Propheten. Glaub es mir. Achi, mach doch das, was der Prophet a.s. gemacht hat. Glaub es mir, du schaffst es nicht. Nimm nur das, was im Bukhari und Muslim steht. Glaub es mir, ich garantiere dir, du schaffst es nicht, alles, was im Bukhari und Muslim steht, an Sunnen durchzuführen. Du schaffst es nicht. Aber was machen die Leute? Die lassen das, aber die machen dafür etwas anderes. Natürlich nicht alle Leute, das ist gleich so, Pierre Vogel erklärt die ganze Umma zum Käfer. Nein, aber es gibt halt viele Leute, die Sunna überhaupt nicht praktizieren. Was soll ich dazu sagen, Achi? Also ich rege mich darüber auf. Daran glaub es mir, wenn du dorthin gehst, da siehst du, was das Problem der Umma ist. Das Problem ist nicht der König von dem und dem Land. Das Problem ist ein inneres Problem, was wir von unten angreifen müssen. Wo wir von unten diese Umma erziehen müssen. Weil keiner hat diese Menschen dazu erzogen, die Hajj nicht richtig zu praktizieren. Diese Leute gehen dorthin zur Hajj, weil die das ganze Leben darauf freuen. Aber das Bewusstsein fehlt einfach. Das Bewusstsein fehlt einfach, dass man der Sunna folgen muss. Und wenn du anfängst, der Sunna zu folgen, wird Allah subhanahu wa ta'ala diese Umma Baraka geben. Diese Umma Baraka geben, inshallah. Aber wo ist hier das Praktizieren? Nirgendwo. Auf jeden Fall das dazu. So. Jetzt kommen wir zur nächsten Sache. Was macht die Frau bei dieser Sache? Erstmal, was ist denn, wenn die Frau ihre Tage hat? Kann die dann auch Talbiya machen? Wenn die Frau ihre Tage hat,
oder Nifas hat, macht die dann auch Labaik Allahumma Labaik, Labaik la Sharika lak, Labaik, innal Hamda wa ni'mata lak wal Mulk la Sharika lak, macht das auch? Sag doch mal was, ich verbessere euch doch, wenn es falsch ist. Komm, sag du mal, komm, mach mal. Komm, du willst ja immer reden, jetzt erzähl doch mal, jetzt frage ich dich, sagst du nichts. Hast keine Idee? Hä? Beweis. Doch ein Beweis ist erstmal, wir haben keinen Beweis dagegen. Weil für die Frau, das ist eine Art von Dhikr, für die Frau ist es erlaubt, Dhikr zu machen. Außer, und alles ist für sie erlaubt zu machen bei den Tagen, außer wo es eine Ausnahme gibt. Es ist nicht für sie erlaubt zu fasten. Es ist nicht für sie erlaubt zu beten. Es ist für sie erlaubt, Dua zu machen. Ja, nur das rituelle Gebet. Und der Prophet a.s. sagt mal in diesem Bukhari, if Ali zu Aisha, die ihre Tage hatte, if amala yaf'alu hajj, ghayra anna la tatufi bil bayt. Mach alles, was die Hujjaj machen, außer Tawaf um die Kaaba. Tawaf um die Kaaba. Ansonsten mache alles, was die Hujjaj machen, was der Hajj macht. Auch die Talbiya. Jetzt ist die andere Frage, machen die Frauen Talbiya laut oder leise? Glaubst du leise? Leise. Wer ist für leise? Wer ist für laut? Also die Leute enthalten sich oder sagen für leise? Warum leise? Wie kommt ihr auf leise? Geraten? Ja bitte. Stimme gehört zur Aura ist eigentlich verkehrt. Weil die Stimme ist nicht unbedingt Aura, weil dann dürfen die Frauen ja gar nicht reden und wird oft berichtet, dass die Stimme gehört wurde und dass da nichts gegen Einzelnen ist. Aber gibt es vielleicht muss das anders formulieren. Es gibt diese Aussage, dass die Stimme Aura ist, aber das ist eigentlich nicht korrekt, ja. Den Männern Unterricht gegeben hat, an denen die Steine im Mund genommen hat, weil die Stimme dann halt die Männer dann reizend wäre. Ja? Wo hast du das gehört? Echt? Habe ich noch nie gehört. Aber dann habe ich es vergessen. Aber ist egal. Okay, aber das könnte ja auch ein Ijtihad von Aisha radiallahu anha sein. Also eine bevorzugte Tat. Aber okay. Also es geht darum, du sagst, die Stimme der Frau könnte Fitna sein. Stimmt. Aber könnte die Stimme des Mannes eventuell Fitna für die Frau sein? Müssen wir die Frauen fragen. Müssen wir die Frauen fragen, ob die Stimme des Mannes vielleicht Fitna für die Frau sein kann. Die Regel ist folgende, die merkt euch bitte, die Regel ist folgende. Jeder Befehl, der für einen Mann gemacht wird, ist gleichzeitig ein Befehl für die Frau. Außer es wird ein Unterschied erwähnt. Nochmal, jeder Befehl für einen Mann, das sind diese Regeln, die man lernen muss. Jeder Befehl für einen Mann ist ein Befehl für eine Frau, außer der Unterschied wird hervorgehoben. Okay? Das heißt, dass die Männer 4 Frauen heiraten dürfen, die Frauen aber nicht 4 Männer. Zum Beispiel. Dass die Männer Seide tragen können. Der Prophet sagt, ja, Gold und Seide, das ist für die Frauen meiner Umma erlaubt und für die Männer verboten, sinngemäß. Ja, da macht den Unterschied. Deswegen sagen wir auch im Gebet, sagt zum Beispiel, das ist auch eine Meinungsverschiedenheit, muss man dazu sagen. Gibt es diese Meinungsverschiedenheit? Und die sagen, die Frau betet genau wie der Mann, sagen, weil wir keinen klaren, deutlichen Beweis dafür haben, dass es einen Unterschied gibt. So, jetzt lese ich mal hier etwas vor, was total super ist. Weil diese Sache ist auch eine Meinungsverschiedenheit. Und die meisten Gelehrten haben gesagt, dass die Frau die Talbiya leise macht. Das haben die meisten Gelehrten gesagt. Jetzt sagen wir wieder, ist die Aussage der meisten, nicht, dass ihr mich falsch versteht, ich habe jetzt weder gesagt, es ist leise noch laut. Wir sind noch am Suchen. Wenn die meisten Gelehrten etwas sagen, ist das dann ein klarer Beweis? Wir haben gesagt, nein. Weil das heißt, es gibt auch Leute, die der Sache widersprochen haben. Wo gehen wir dann hin? فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ.
Wenn ihr in einer Sache im Zwiespalt seid, geht zurück zum Koran, geht zurück zur Sunna. Zurück zu Allah und zurück zu seinem Gesandten, der Gesandte, damit ist die Sunna gemeint. Wenn ihr an Allah und den jüngsten Tag glaubt. So, jetzt gucken wir mal. So. Talbiyatun Nisa wa hal tarfa'ul mar'atu sawtaha biha. Ja? Das ist also das Buch von Mustafa al-Adawi, Jami' Ahkam Nisa, ja? Al-Juz al-Thani, Seite 499. Die Talbiya der Frau und erhebt sie ihre Stimme dabei. So, dann sagt er, Amma Talbiyatun Nisa'i famashru'atun wa la na'lamu fi dhalika khilafan. Was die Talbiya für die Frau angeht, so ist das von der Religion und da kenne ich keine Meinungsverschiedenheit. Erstmal, was ist dieser Stil? Das haben wir letztes Mal erwähnt im Vortrag. Wenn einer sagt, ich kenne keine Meinungsverschiedenheit, das ist eigentlich die beste Art, etwas auszudrücken. Weil manche Leute sagen, ist Ijma. Ijma bedeutet, das ist ein klarer Beweis. Ijma. Wenn Ijma ist, weil der Prophet sagt, La tajtami'u ummati ala dalal. Meine Umma, die macht keinen Ijma, keinen Konsens auf einem Irrtum. Das heißt, wenn die Umma einen Konsens macht, ist die Sache klar und deutlich. Kann keiner mehr dieser Sache widersprechen. Wenn die Sahaba zum Beispiel einen Konsens haben. Aber in welcher Sache gibt es einen Konsens? Deswegen sagt auch Imam Malik, man sagt besser, Imam Ahmed, wir kennen keinen, der der Sache widerspricht, weil woher willst du wissen, ob es nicht doch irgendwo jemand gibt, der was anderes gesagt hat? Es ist also sehr schwer, ein Ijma klar auszumachen. Deswegen sagt er, La na'lamu, wir kennen in dieser Sache keinen Khilaf. هل ترفع المرأة صوتها بتلبية فهذا مما لم نقف له على إسناد عن النبي عليه الصلاة والسلام ومن ثم اختلف أهل العلم في هذا الباب فمنهم من قال لا ترفع صوتها بتلبية وها هي بعد هججهم. Ja? Der sagt so, und was diese Sache angeht, ob sie ihre Stimme erhebt, habe ich von dem Propheten a.s. keinen Isnad gefunden, also keine Überlieferungskette vom Propheten. Ja? Und deswegen sind die Leute von Ahlul Ilm, also die Gelehrten des Islam, in diesem Kapitel in einer Meinungsverschiedenheit. Ja? Und es gibt dort welche, die sagen, sie erhebt ihre Stimme nicht mit der Talbiya. Und was ist ihre Beweis dafür? Und hier ba'du hujajihim. Und hier sind einige Argumente von ihnen. Argument Nummer 1, sie sagen, Innal maratu mammuratun bi sitra fayukra laha raf'u sawti mukhafatan al-iftitan biha aw al-iftitaniya hiya. Das heißt, also die Frau wird dazu eigentlich bewegt, dass sie also sich verdeckt und es ist für sie unerwünscht, die Stimme zu erheben. Unerwünscht, makruh, ja. Was heißt makruh? Wenn du es machst, es ist bei Allah verhasst, aber es heißt, wenn du es machst, also im Normalfall von, also Hukum Taklifi, wenn du es machst, kriegst du keine Sünde geschrieben, aber wenn du es unterlässt, kriegst du gute Tat, inshallah, geschrieben, ja. Also es ist unerwünscht für sie, ja, aus Angst, dass dadurch Fitna entsteht bei den Männern oder dass für sie Fitna entsteht. Dass Fitna für die Männer entsteht oder Fitna für sie sinngemäß. Dann weiter, zweitens. Ja. So, wir fragen erstmal, ist das hier ein klarer Beweis? Wir sagen, es ist kein unbedingt klarer Beweis, es ist ein Argument. Ja, weil ein klarer Beweis wäre, wenn stehen würde, die Talbiya dürfen sie die Stimme auch nicht erheben, beispielsweise. Ja. Und er hat doch hier gesagt, Yukra. Ja. Normalerweise die Männer, für die ist es ja auch nicht schön, wenn du durch die Straße gehst und fängst an rumzubrüllen. Ja? Aber in diesem Moment ist es halt für dich Sunnah, eine gute Tat, die Stimme zu heben. Also du hast hier keine normale Lage. Ja? Das ist eine andere Lage. Aber okay. قالوا أيضا لما قال النبي التسبيح للرجال والتصفيق للنساء. Der Prophet hat gesagt, التسبيح للرجال, das heißt, dass du sagst, wenn einer im Gebet einen Fehler macht, sagst du Subhanallah. Und die Frauen, die klatschen. Okay? Das heißt, das zeigt, dass die Frau ihre Stimme nicht erheben soll. Und sie sagen, sie leiten ab davon als Hikmah die Weisheit davon, wegen der Stimme der Frau, weil sie halt Fitna sein könnte. Wenn wir aber genau in den Hadith reinschauen, sagt der Prophet nicht, weil die Frauenstimme Fitna sein könnte, das ist, was wir hier sehen, was uns bekannt ist oder was mir bekannt ist.
Aber natürlich ist das sehr verständlich, dass man sagt, wegen der Fitna der Frau, Frauenstimme.